Marco L. aus Burgdorf fragt: Guten Tag, Schlafapnoe-Experte. Was halten Sie persönlich von Maustaping? Könnte das meinen Schlaf verbessern? Würde das mein Schnarchen reduzieren? Ich bin wirklich schon sehr auf Ihre Antwort gespannt. Danke dafür. Hallo Marco, spannende Frage. Dieser Trend geistert ja bereits seit einiger Zeit durch die sozialen Medien, wenn gleich zu sagen ist, dass das Zukleben des Munds vor dem Schlafengehen, um das Atmen durch die Nase zu erzwingen, keine neue Erfindung ist. Bereits vor über 20 Jahren gab es diesen Trend in den USA. Warum sollte man überhaupt nachts nur durch die Nase atmen? Ganz einfach, weil die Nasenatmung deutlich gesünder ist. Warum das so ist, erfahren Sie in einem extra Video, das ich hierzu aufgenommen habe. Ich habe Ihnen dieses Video unten in der Infobox verlinkt. Schauen Sie sich dieses Video unbedingt an, damit Sie die Hintergründe besser verstehen können. Neben den positiven gesundheitlichen Aspekten wird das nächtliche Atmen durch die Nase auch das Schnarchen reduzieren. Warum? Wenn Sie nachts durch den Mund atmen, dann klappt ja Ihr Unterkiefer runter. Dadurch wird Ihr Rachen enger. Beim Atmen durch den Mund rückt die Zunge näher an den Rachen. Im Schlaf, wenn der Muskeltonus einschließlich der Zungenmuskulatur abnimmt, kann dann das zu verstärktem Schnarchen oder sogar zu Atempausen führen. Das Pflaster auf dem Mund verhindert, dass der Unterkiefer nach unten klappt. Er bleibt also vorne fixiert. Wer kommt nun für das Maustaping in Frage? Natürlich die Personen, die nachts durch den Mund atmen und dies zukünftig gerne verhindern möchten. Hierzu ist allerdings zu sagen, dass die allermeisten Menschen nachts nicht aus einer schlechten Gewohnheit durch den Mund atmen, sondern weil es ihnen schlichtweg nachts schwerfällt, durch die Nase zu atmen. Das kann an einer verkrümmten Nasenscheidewand liegen, an vergrößerten Nasenmuscheln, an Schwellungen der Nasenschleimhaut aufgrund einer Allergie oder schlichtweg auch einfach an einer Erkältung. Wer nachts nicht einwandfrei durch die Nase atmen kann, der sollte sich nicht den Mund zukleben. Denn in diesem Fall brauchen Sie die Mundatmung, um einen optimalen Luftfluss sicherzustellen. Zwar würden Sie nachts natürlich nicht ersticken können, denn eine Wegreaktion würde dazu führen, dass Sie aufwachen und sich dann das Klebeband vom Mund reißen. Sie können sich aber sicher leicht vorstellen, dass dies für den Körper eine sehr große Stressbelastung darstellen würde. Und genau diese sollte man nachts unbedingt vermeiden. Das führt dann zu einer absurden Situation. Die eine einwandfreie Nasenatmung haben und damit wohl ohnehin nachts durch die Nase atmen, können das Maustaping ruhig praktizieren. Es bringt ihnen nur nichts. Und die unter einer verengten Nasenpassage leiden und damit zwangsläufig nachts durch den Mund atmen müssen, sollten sich vor dem Zubettgehen auf gar keinen Fall den Mund zukleben. Für welche Personen soll also das Maustaping überhaupt sinnvoll sein? Nun, tatsächlich gibt es eine kleine Minderheit, die zwar perfekt durch die Nase atmen kann, dies aber aufgrund einer schlechten Gewohnheit nicht tut. Diese Personen haben sich sozusagen die Nasenatmung abgewöhnt, obwohl es hierfür keine anatomischen Gründe gibt. Außerdem ist es so, dass kaum ein Mensch nachts zu 100% ausnahmslos nur durch die Nase atmet. Selbst sehr gute Nasenatmer atmen ab und zu nachts auch durch den Mund. Das ist in keinster Weise problematisch, sondern völlig normal. Personen, die nur ab und zu nachts durch den Mund atmen, können durch das Maustaping genau dies verhindern und davon profitieren. Denn reine Nasenatmer schnarchen aus den bereits genannten Gründen weniger als Mund- und Nasenatmer. Da ich selbst leicht bis mäßig schnarche und gleichzeitig über eine sehr gute Nasenatmung verfüge, hat es mich natürlich sehr interessiert, ob ich durch das Maustaping meine Schnarchintensität verringern kann. Bereits vor einigen Jahren probierte ich also das Maustaping für mehrere Wochen aus. Mein nächtliches Schnarchen überwachte ich mit der App SnoreLab. Diese App zeichnet das Schnarchen auf und dokumentiert dessen Häufigkeit sowie Intensität. So konnte ich genau verfolgen, wie sich meine Schnarchintensität durch das Maustaping veränderte. By the way, zur App SnoreLab habe ich natürlich auch schon ein eigenes Video aufgenommen. Der Link zum Video ist in der Infobox. Auf dem linken Foto sehen Sie, dass ich ohne Maustaping von ca. 7,5 Stunden Bettzeit etwa 22% der Nacht geschnarcht habe. Davon sogar ganze 7 Minuten gewaltig.
In der Grafik ist das in Rot visualisiert. In der darauffolgenden Nacht klebte ich mir den Mund mit einem hautfreundlichen und hypoallergenen Klebeband zu. Das Ergebnis ist ziemlich beeindruckend. Von der Gesamtbettzeit von 7 Stunden und 21 Minuten schnarchte ich insgesamt nur noch ganze 9 Minuten. Nun ist das natürlich keine wissenschaftliche Studie und letztlich nur eine Anekdote. Ich kann aber sagen, dass zumindest bei mir das Maustaping zu einer merklichen Reduzierung meines Schnarchens geführt hat. Zur Wahrheit gehört aber auch, dass ich wenige Wochen später, mein Mund war durch Klebeband zugeklebt, nachts aufschreckte und merkte, dass ich ein Stück meines Frontzahns verloren hatte. Ich muss also wohl in dieser Nacht derart stark mit den Zähnen geknirscht haben, dass ich einen Zahn beschädigte. Ich vermute, dass in dieser Nacht meine Nasenatmung ausnahmsweise nicht gut funktioniert hat. Ich geriet wohl dadurch während des Schlafs in sehr großen Stress, der sich in starkem Zähneknirschen ausdrückte. Derartiges war mir im Laufe meines Lebens noch nie passiert, dass ich nachts mit den Zähnen geknirscht habe, geschweige denn, dass ich mir selbst einen Zahn beschädigte. Das macht es für mich sehr wahrscheinlich, dass das Maustaping der auslösende Faktor war. Natürlich muss ich der Fairness halber sagen, dass ein solcher Vorfall auch ein unglücklicher Zufall sein könnte. Dennoch halte ich den Zusammenhang mit dem Maustaping für plausibel. Dieses Erlebnis hat mich dazu veranlasst, das Maustaping für mich persönlich nicht weiter anzuwenden. Denn was ich daraus gelernt habe, ist Folgendes. Selbst bei einer eigentlich guten Nasenatmung können unvorhergesehene Situationen auftreten, die den Luftfluss durch die Nase behindern. Und genau dann wird die Mundatmung zur lebenswichtigen Backup-Funktion. Wird diese Möglichkeit jedoch durch das Maustaping verhindert, gerät der Körper in großen Stress, um sich genügend Sauerstoff zu beschaffen. Nach diesem Erlebnis habe ich mich genauer mit der wissenschaftlichen Datenlage zum Maustaping beschäftigt. Die Befürworter des Maustaping zitieren hier fast ausnahmslos eine kleine Studie, die im Jahr 2022 veröffentlicht wurde. In dieser Studie wurden sage und schreibe 20 Patienten untersucht, die an einer leichtgradigen obstruktiven Schlafapnoe litten. Der sogenannte mediane Atemstörungsindex, Apnoe-Hypopnoe-Index dieser Patienten lag dabei zwischen 8,3 und 12,9, was bedeutet, dass sie pro Stunde Schlaf mehrere schlafbezogene Atmungsstörungen hatten. Die Ergebnisse der Studie zeigten, dass 13 der 20 Teilnehmer mit zugeklebtem Mund weniger schnarchten und auch weniger Atemaussetzer hatten, verglichen mit einer Nacht ohne Maustaping. Also, klarer Fall, Maustaping verringert das Schnarchen und verbessert die nächtliche Atmung. Aber Achtung, bevor Sie jetzt alle gleich loslaufen, um Klebeband zu kaufen, sollten Sie Folgendes bedenken. Es handelte sich um eine wirklich sehr kleine Studie, die nur eine spezielle Gruppe von Patienten untersuchte. Aus diesem Grund sollte man die Ergebnisse sehr vorsichtig interpretieren. Die statistische Power dieser Studie ist extrem gering. Vielmehr muss man sagen, dass es keine ausreichende wissenschaftliche Evidenz gibt, um eine allgemeingültige Aussage über die Wirksamkeit von Maustaping zu treffen, weder zur Reduzierung des Schnarchens noch zur Verbesserung der nächtlichen Atmung. Meine persönliche Einschätzung zum Maustaping lautet wie folgt. Für Menschen mit einer sehr guten Nasenatmung, die tatsächlich nur aus Gewohnheit nachts durch den Mund atmen, dürfte das Maustaping durchaus zielführend sein, um den Übergang zur reinen Nasenatmung zu trainieren. Für diese Personengruppe ist es sehr wahrscheinlich, dass sich ihr Schnarchen merklich reduziert. Und weniger Schnarchen bedeutet natürlich auch, dass sich die Schlafqualität verbessert. Für Menschen mit einer eingeschränkten Nasenatmung ist diese Methode hingegen ganz klar ungeeignet, da sie Stress und potenziell negative Folgen, wie etwa zum Beispiel das Zähneknirschen, auslösen kann. Jeder, der Maustaping ausprobieren möchte, sollte zunächst HNO-ärztlich abklären lassen, ob die eigene Nasenatmung uneingeschränkt funktioniert und keine anatomischen bzw. funktionalen Hindernisse vorliegen. Abschließend möchte ich sagen, dass meine persönliche Erfahrung mit dem Maustaping echt durchwachsen war. Auch wenn ich eine spürbare Reduzierung meines Schnarchens feststellen konnte, war der Vorfall mit meinem Zahn ein deutliches Warnsignal, dass diese Methode nicht ohne Risiken ist. Daher rate ich dazu, Maustaping nur mit Bedacht und unter sorgfältiger Selbstbeobachtung zu testen
und immer mit der Möglichkeit, die Methode bei Anzeichen von Unbehagen oder Stress sofort zu beenden. Vielen Dank, Marco, für diese spannende Frage, die mich dazu gebracht hat, meine eigenen Erfahrungen nochmal selbst zu reflektieren. Ich hoffe, dass Ihnen meine Antwort weiterhilft. Wenn Sie mehr über nächtliches Schnarchen und seine möglichen Ursachen erfahren möchten, empfehle ich Ihnen, sich auf meinem Kanal umzusehen. Ich habe zu diesem Thema einige ausführliche Videos erstellt. Die Links zu diesen Videos finden Sie wie immer in der Videobeschreibung. Danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Video. Vielen Dank für Ihre Frage. Ich hoffe, ich konnte mit meiner Antwort helfen. Wenn Sie darüber hinaus noch weitere Fragen haben, nutzen Sie bitte hier die Kommentarfunktion und vergessen Sie bitte insbesondere nicht, meinen Kanal zu abonnieren und die Glocke zu drücken, damit Sie keins meiner neuen Videos verpassen. Ich veröffentliche hier auf meinem Kanal regelmäßig neue Inhalte und beantworte darin Fragen rund um die Themen Atmung, Schlafen und Schlafapnoe.